Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video und heute gucken wir uns beim Thema Überwachungskamera mal eine Kamera an, die tatsächlich vollkommen autark ist, sprich nicht auf WLAN angewiesen ist, die Xega XG05, die arbeitet nämlich mit 4G/LTE, also sprich über Mobilfunk und die gucken wir uns heute einmal an. Viel Spaß mit dem Video. Ja, wie gerade eben schon gesagt, wir sprechen über die XG05, denn das ist eben die Kamera von Xega, die nicht über WLAN, sondern über LTE bzw. 4G arbeitet. Die Antennen sind hier also keine WLAN-Antennen und vollkommen autark wird das Ganze dann durch das Solarpanel, welches die Stromversorgung übernimmt. Es gibt logischerweise auch eine App, wir haben Pinch to Zoom mit an Bord, also ihr könnt quasi die Kamera auch steuern und das in relativ breitem Umfang. Hier an der Seite nur nochmal auf verschiedenen Sprachen, um was es überhaupt geht. Hier auf der Rückseite dann nochmal ein paar Informationen, wie gerade eben schon gesagt, Pinch to Zoom, ihr könnt die Kamera drehen und wenden fast wie ihr wollt. Wir haben Zwei-Wege-Audio, sowohl Lautsprecher als auch Mikrofon ist verbaut, wir haben eine Bewegungserkennung über einen Peer-Sensor, wir können auch in der Nacht über LED mit einem Farbmodus arbeiten, wir können Daten in der Cloud speichern, so wie wir das denn dann wollen, gibt es sogar einen kostenlosen Modus, soweit ich weiß, Kartenspeicherung geht natürlich auch, Solarpanel habe ich gerade schon gesagt, und dass das Ganze wasserdicht, Schrägstrich für den Außeneinsatz gemacht ist, dürfte, denke ich, klar sein, weil das wird ja wesentlicher Treiber für dieses Modell sein. Denn ansonsten könntet ihr auch eine WLAN-Version verwenden und eben nicht die hier, wie hier bei Modell auch angezeigte 4G-Version, die dann eben auf mobile Daten setzt und euch deswegen vollkommen unabhängig von jeglichem Netz, in Anführungsstrichen, macht. Was sich logischerweise nur auf WLAN-Netze bezieht, denn ein Mobilfunknetz braucht ihr natürlich schon, ansonsten kann natürlich die Kamera die Daten eben nicht über die Datenkarte verschicken, logischerweise. Gut, packen wir das Ding einmal aus und dann gucken wir, was alles mitgeliefert wird. Logischerweise dürfte am Ende ein Panel mit dabei sein, das ist die Erwartungshaltung, denn das können wir ja hier oben drauf zur Stromversorgung mit installieren und dann kann das Ding zum Beispiel im Wald auch als, in eurem persönlichen Wald sozusagen, als Wildtierkamera oder ähnliches verwendet werden, denn die Funktionen sind ja alle mit da, sodass ihr das dann dafür verwenden könnt. Gucken wir mal, was drin ist. Hier so ein kleiner Quick Start Guide, damit ihr seht, welche Schalter oder welche Dinge wo sind. Dann gibt es ansonsten einen Installationsguide auf YouTube. Die Installation ist übrigens super einfach, da werde ich euch auch gar nichts zu zeigen, weil das halt einfach wirklich super easy funktioniert. Dann haben wir hier einmal das Solarpanel mit einem entsprechenden Kabel und da muss man an der Stelle schon sagen, ich sehe schon, das Kabel ist etwas länger. Ich weiß gar nicht, wie lang könnte das sein. Sind das 3 Meter vielleicht? Ich weiß nicht. Wenn ihr es wisst, schreibt es gerne mal in die Kommentare, wie lang das Kabel ist. Ich weiß jetzt gar nicht, ich habe es nicht nachgelesen, wie lang es ist. Auf jeden Fall führt es natürlich dazu, dass ihr das Solarpanel nicht nur auf der Kamera installieren müsst, was ich persönlich ganz gut finde, denn dazu kommen wir später noch, warum das Sinn macht. Ansonsten haben wir hier noch Befestigungsmaterial und eine Pinzette. Okay, Pinzette ist schon mal sehr interessant. Und dann haben wir hier einmal die Kamera. Ja, die ist auch also alles gut verpackt, so viel kann man an der Stelle schon mal sagen und die packen wir jetzt noch mal kurz aus, bevor wir dann gleich in den nächsten Kapiteln uns im Detail einmal die Befestigungsmaterialien, das Solarpanel und halt dann eben die Kamera im Detail anschauen. Und als erstes werfen wir einmal einen Blick auf die Halterung, Befestigung und das sonstige Zubehör. Und jetzt muss man zunächst einmal sagen, dass wir zwei Dinge befestigen müssen. Einmal natürlich das Solarpanel und einmal die Kamera. Für die Kamera ist diese Halterung hier vorgesehen, zumindest eine Option, die ihr über die Bohrlöcher hier entsprechend an die Wand oder an was auch immer befestigen könnt. Dann wird das Ganze hier hinten nur eingehakt und dann habt ihr die Kamera schon an der Wand befestigt. Geht also super easy und sollte auch kein Problem darstellen. Als zweites haben wir hier noch eine kleine Bohrschablone. Und wer jetzt denkt, die ist für die gerade gezeigte Halterung, der irrt, denn diese Schablone ist für die Halterung vom Solarpanel. Denn auch das könnt ihr natürlich an der Wand direkt befestigen. Als Alternative dazu, und da kommen wir gleich zu, könnt ihr die natürlich auch an der Kamera befestigen. Das ist auch mit an Bord und das ist tatsächlich was ich richtig cool finde, denn es wird eine Datenkarte zum Testen mitgeliefert. 300 MB hat die. Die könnt ihr quasi benutzen, um die Kamera erstmal auszuprobieren, bevor ihr dann einen Vertrag oder ähnliches abschließt, um dann wirklich Datenvolumen auch dauerhaft nutzen zu können. Finde ich eine super coole Idee und auch Lösung, dass das mitgeliefert wird, weil das erspart euch gegebenenfalls halt Ärger, wenn die Kamera vielleicht doch nicht das Richtige für euch ist und ihr dann einen Datenvertrag abgeschlossen habt. Gucken wir hier nochmal mit rein, was haben wir hier noch alles drin?
diverse Tütchen mit Dübeln und Schrauben. Die sind dann zur Befestigung sowohl der Halterung für das Solarpanel als auch natürlich für die Kamera. Dafür könnt ihr das verwenden. Ansonsten haben wir hier die Pinzette, habe ich euch gerade eben schon gesagt, beziehungsweise jetzt sehen wir sie auch nochmal. Wofür könnte die sein? Ich vermute, auch wenn ich nicht ganz genau weiß, dass sie dafür ist, zum Beispiel die SIM-Karte aus der Kamera rauszubekommen. Denn das ist ein bisschen fusselig, weil die Karte natürlich sehr, sehr klein ist und damit könnt ihr die aus dem Schacht rausziehen. Ist aber nur meine Theorie, warum diese Pinzette mitgeliefert wird. USB-C-Kabel, wenn ihr die Kamera direkt aufladen wollt, das geht natürlich auch. Und hier ist dann die Halterung, die dazu dient, das Solarpanel direkt auf der Kamera zu befestigen. Also sprich, die eine Seite wird hier hinten angebracht und die andere Seite dann oben auf der Kamera. Dafür ist hier dieses kleine Gewinde und da könnt ihr das Solarpanel dann aufschrauben, wenn ihr das denn wollt. Ich persönlich würde es ja immer trennen voneinander, aber logisch, man kann das auch zusammen installieren. Dann haben wir hier noch diesen kleinen, ja, ich nenne ihn mal Sicherungspin, denn der ist tatsächlich dafür da, wenn ihr die Kamera an die originäre Halterung angehängt habt, dass ihr hier oben diesen Sicherungspin durchdrücken könnt und dann einschrauben könnt, damit die Kamera halt eben nicht bei starkem Wind oder Ähnlichem aus dieser Halterung fliegt und hier oben wird das Ganze dann auf der Gegenseite verschraubt, sodass die Kamera dann auch sicher in der Halterung sitzt. Finde ich eine ganz coole Lösung, ist bei anderen Herstellern oder beziehungsweise habe ich bei anderen Herstellern tatsächlich bisher noch nicht gesehen. Und damit sind wir auch schon durch mit dem Zubehör und den Halterungen. Ja, Thema Solarpanel, da vielleicht nur zur Info. Es gibt zwei Möglichkeiten und das habe ich gerade eben schon erwähnt. Halterung direkt an die Kamera, aber viel wichtiger noch, über das lange Kabel eben das Solarpanel da anbringen, wo auch Sonnenlicht ist. Denn ihr wollt ja die Kamera autark betreiben und dafür braucht die Kamera schon eine ordentliche Sonneneinstrahlung auf dem Solarpanel. Deswegen ist es gut, dass das Kabel so lang ist. Ich würde mal schätzen 3 Meter, ich habe es jetzt nicht abgemessen. Aber dadurch könnt ihr halt eben Kamera an dem Punkt anbringen, wo ihr aufnehmen wollt und auf der anderen Seite Solarpanel da, wo möglichst viel Sonne ankommt. Das ist halt eine sehr, sehr gute Lösung. Deswegen müsst ihr immer schauen, wenn ihr die direkt zusammen installiert, also sprich Solarpanel auf der Kamera, dann sollte die Sonneneinstrahlung an der Kamera halt auch ausreichend gut sein, damit ihr auch autark bleibt. So, jetzt aber mal zur Kamera an sich, denn das ist ja fast schon das Wichtigste. Also wir haben hier oben die beiden Öhrchen, die sind natürlich dazu da, um den Empfang für die Mobilfunkdaten noch zu erleichtern. Hier auf der Rückseite wird dann, wie gesagt, wie vorhin schon erwähnt, die Halterung angebracht, oben der Sicherungsstift. Wir haben hier oben drauf noch das Gewinde, über welches dann das Solarpanel aufgeschraubt werden kann, so ihr das denn machen möchtet. Das ist der obere Bereich der Kamera. Ansonsten gucken wir uns jetzt nochmal an, dass das Ganze auch sehr weit drehbar ist. Ich glaube 355 Grad gibt der Hersteller an, also das geht schon wirklich sehr, sehr weit und auch in die anderen Richtungen, also sprich in die senkrechte wie auch in die horizontale gibt es da wirklich relativ viel Spielraum. Hier vorne sehen wir dann die Linse, dann haben wir an den Seiten 4 LED-Spots, die das Ganze wirklich hell machen, so viel kann ich euch schon mal sagen. Wir haben noch einen Infrarotspot, wir haben hier unten den Peer-Sensor und man kann es vielleicht erkennen, hier auf der linken Seite des Peer-Sensors sitzt das Mikrofon, klein aber oho. Und die Status-LED auf der rechten Seite, die lässt sich übrigens auch in der App deaktivieren, wenn ihr wollt. Auf der Rückseite ein Lautsprecher. Die Lautstärke des Lautsprechers ist übrigens aus meiner Sicht sehr, sehr gut. Die ist tatsächlich verhältnismäßig laut sogar für eine solche Kamera. Im unteren Bereich haben wir dann noch den Reset-Button und auch die Möglichkeit, sowohl die Speicherkarte als auch die SIM-Karte einzusetzen. Wobei bei der SIM-Karte sprechen wir natürlich nicht von einer Möglichkeit, sondern von einer Notwendigkeit. Denn die SIM-Karte muss unten rein, ansonsten könnt ihr die Kamera nicht betreiben. Das ist ganz wichtig zu wissen, es gibt keinen WLAN-Modus. Sprich, wenn ihr das Ding im WLAN betreiben wollt, funktioniert nicht, ihr braucht zwingend eine Datenkarte. Hier unten dann an dem Gehäuse oder beziehungsweise an der Halterung sitzt dann die Zuführung für den Strom, sprich, wo ihr das Solarpanel oder, falls ihr eine andere Stromquelle habt, auch anders zuführen könnt, geht über USB-C und hier im rechten Bereich haben wir dann noch einen tatsächlich physischen Ein-Aus-Knopf, also einen An- oder Ausschalter. Finde ich persönlich auch nochmal sehr gut, dass das mit verbaut ist, weil das gibt es oder gibt es bei kaum einem Hersteller heute noch, dass man da wirklich so einen physischen Knopf hat, den man auf Ein- oder auf Ausstellen kann. In Summe macht das Ding erstmal einen ganz guten Eindruck, dafür, dass es halt preislich eher ein Schnäppchen ist. Ja, zum Preis kommen wir aber später. Jetzt gucken wir uns erstmal die App an. Und das ist ja fast das Wichtigste, aus meiner persönlichen Sicht zumindest, an so einer Kamera. Denn ihr könnt noch so eine geile Kamera haben. Wenn ihr sie nicht bedienen könnt, hilft euch das alles nichts. Gehen wir einmal durch, was für verschiedene Möglichkeiten wir hier haben. Wir können hier einmal den Cloud-Speicher konfigurieren. Wenn ihr wollt, könnt ihr da kostenpflichtig sowohl als auch kostenlose Pläne nutzen. Wir können hier den Kundendienst kontaktieren, so wie das denn für notwendig erachten. Und wir haben die Möglichkeit, verschiedenste Konfigurationen in der App vorzunehmen. Wir kommen nachher noch zu den Einstellungen der Kamera.
Kamera. Hier zum Beispiel, ich habe es gerade eben schon erwähnt, ihr könnt hier Cloud-Speicher abonnieren beziehungsweise auch kostenlos nutzen. Hier seht ihr, da könnt ihr kostenlos auch einige Services nutzen, die dann aber eben halt nur eine begrenzte Vorhaltedauer sozusagen haben. Es gibt natürlich auch Aufnahmepläne, die dann kostenpflichtig sind, die noch deutlich mehr Speicherdauer mit sich bringen. Ansonsten habt ihr hier noch die Möglichkeit, falls ihr mehrere Geräte habt, die Reihenfolge zu verändern. Das ist dann, wenn ihr mehrere von diesen Kameras gekauft habt. Bei meine Freunde ist eine Übersicht, wenn ihr die Kamera geteilt habt, könnt ihr hier nochmal reingucken. Allgemeine Einstellungen erklären sich, glaube ich, weitestgehend von selbst. Da gibt es so ein paar Punkte, die dann entsprechend mit vorgenommen oder Einstellungen, die vorgenommen werden können. Für mich fast die wichtigste, was soll die Standardauflösung sein, SD oder HD. Und ihr könnt auch in Bezug auf den Ton da noch verschiedenste Komponenten mit reinnehmen. Zum Beispiel könnt ihr eure Stimme verzerren, wenn ihr über die Zwei-Wege-Kommunikation sprechen möchtet. Ansonsten bei Anmeldungen geht es im Wesentlichen darum, die Berechtigung auf dem Telefon zu erteilen. Ich gehe jetzt mal hier auf die erste. Hier müsstet ihr jetzt, wenn ihr das denn dann im Hintergrund nutzen wollen würdet, entsprechend auch die Berechtigung logischerweise erteilen. Ansonsten unten FAQs, Datenschutz und so weiter und so fort, Netzwerkdiagnose, das sind alles Dinge, die ihr hoffentlich nie brauchen werdet. Das ist eher was, um dann nachher nochmal was nachzulesen, falls was nicht funktioniert. Aber bei mir hat tatsächlich alles out of the box funktioniert, deswegen dafür schon mal Daumen nach oben, musste man gar nicht noch irgendwie rumtüfteln oder ähnliches. Gut, ansonsten haben wir jetzt hier die Übersicht, wenn ihr eine Kamera eingestellt habt, beziehungsweise installiert habt, dann seht ihr oben den Namen, die Einstellungen, ihr seht die Empfangsqualität, ihr seht die Restakkukapazität, ihr seht, ob die Kamera online ist. Ihr könnt hier auch noch mal reingehen und quasi für euch, für eure SIM-Karte dann entsprechend die Datenpläne abonnieren. Hier sind dann die kostenpflichtigen aufgeführt und ihr seht, dass das dann an der einen oder anderen Stelle mit viel Datenspeicher durchaus auch den einen oder anderen Euro kostet. Ihr könnt die Benachrichtigungen ein- und ausschalten. Wollt ihr welche von dieser Kamera haben oder halt eben nicht? Ihr habt in der Mitte dann die Möglichkeit, die Kamera mit anderen zu teilen, also sprich, wenn ihr sagt, die Kamera sitzt im Wald und ihr seid eine Gruppe, die im Wald Tiere beobachtet, könnt ihr die Kamera mit anderen teilen. Das Abspielen über den Cloud-Speicher könnt ihr hier einstellen und im rechten Bereich dann auch noch den Zugang zum Kundendienst, wenn ihr denn Probleme mit der App oder ähnlichem habt. Ja, das war's eigentlich fast schon. Und jetzt gehen wir mal rein in die Kamera selber und gucken uns an, was da ist. Zunächst nochmal bei den Grundeinstellungen in Bezug auf die Datenpläne könnt ihr auch hier nochmal konfigurieren. Das ist aber vielleicht jetzt gar nicht so wichtig für euch. Wir sind drin jetzt in der Kamera, also sprich, wir springen jetzt einmal in die eigentliche Kamera. Gerade eben war ja so ein bisschen die Übersichtsseite und hier seht ihr dann auch nochmal, rechts oben sind die Einstellungen. Dann habt ihr eine Angabe darüber, wie der Empfang ist, wie der Akkuzustand ist, wie viele Leute gerade auf die Kamera zugreifen. Links oben könnt ihr umstellen zwischen SD und HD Aufnahmequalität. Dann haben wir die Möglichkeit, unten dann zu konfigurieren, zu sprechen und auch sonstige Aufnahmen zu tätigen. Wir können auch hier schon auf Pinch to Zoom wechseln. Das geht zum einen unten mit Wischen, als auch oben über den Button. Ihr könnt die Geschwindigkeit für Pinch to Zoom einstellen. Auch das vielleicht ganz cool, kenne ich von anderen Herstellern so auch nicht. Wir können natürlich auch rein und raus zoomen, wobei das jetzt der Qualität nicht gerade zuträglich ist, aber ihr könnt natürlich auch die Kamera bewegen, seht ihr jetzt hier. Das funktioniert tatsächlich dafür, dass es ein datengetriebenes Modell, welches nicht über WLAN funktioniert das sehr, sehr flüssig, würde ich mal sagen. Und mit flüssig meine ich relativ schnelle Reaktionszeit auf eure Eingabe. Ja, ansonsten Ton an, Ton aus. Ihr könnt hier ein Foto aufnehmen, ihr könnt über das Mikrofon mit jemandem sprechen, so er denn auf der Gegenseite steht. Ihr könnt ein Video aufnehmen und das wird dann tatsächlich auch nicht auf der Kamera, sondern auf eurem Handy gespeichert. Das ist ja immer ganz wichtig zu wissen. Die Aufnahmen im Alarmfall und ähnlichem werden ja immer auf der Kamera gespeichert, entweder auf der Datenkarte oder halt in der Cloud. Hier habt ihr die Möglichkeit, auch ein Video direkt auf eurem Handy zu speichern, welches dann auch sofort verfügbar ist. Ganz rechts könnt ihr umschalten zwischen Cloud-Aufnahme, Wiedergabe und der Wiedergabe von der Speicherkarte, so ihr denn eine Speicherkarte installiert habt. Genau, der rechte Bereich, da ist noch ist die Umschaltmöglichkeit zwischen Infrarot und tatsächlich physischen LED-Licht und das könnt ihr da konfigurieren. Ansonsten in den Einstellungen ist eigentlich fast alles selbsterklärend, würde ich sagen. Wir fangen oben an mit dem Namen.
Den könnt ihr benennen, wie ihr wollt. Garage, Wald, whatever, Scheune, wie auch immer ihr möchtet. Speicherverwaltung dürfte, denke ich, klar sein. Da könnt ihr sowohl den Cloud-Speicher konfigurieren als auch eure Speicherkarte. Seht auch, wie viel Platz noch verfügbar ist. Könnt ihr formatieren und so weiter und so fort. Bildflip ist auch, denke ich, klar. Wenn ihr die Kamera in einem anderen Winkel angebracht habt, beziehungsweise in einer anderen Ausrichtung, könnt ihr das Bild korrigieren. Beim Nachtmodus könnt ihr manuell die LED-Spots aktivieren. Sprich, wenn ihr hier auf Nachtsichtmodus geht, gehen die LEDs dann auch entsprechend an. Erkennung der Aktivität ist natürlich nochmal ganz wichtig. Das ist die Bewegungserkennung. Hier solltet ihr genau konfigurieren, wie hoch soll die Bewegungserkennung sein, denn logischerweise höhere Erkennungsrate oder höhere Aufnahmerate kostet zum einen Daten von eurer Datenkarte, zum anderen auch Akku. Je nachdem, wo die Kamera installiert ist und wie viel Datenvolumen ihr habt, solltet ihr da, glaube ich, individuell einsteuern, was geht und was nicht. Zeitplanung, auch das vielleicht nochmal ganz wichtig zu wissen. Ihr könnt hier auch definieren, wann die Kamera überhaupt im Aktionsmodus ist. Die Videodauer des Cloud-Speichers, auch das geht wieder auf euren Datenplan. Letzten Endes solltet ihr auch da konfigurieren und überlegen, was Sinn macht. Ein Vollzeitvideo hochzuladen dauert natürlich dann entsprechend länger, als wenn ihr nur die 10 Sekunden rund um den Triggerpunkt aufnehmen müsst. Gerätealarm, schließen und öffnen ist übrigens ein- und ausschalten. Das ist etwas merkwürdig übersetzt. Gerätealarm bedeutet, dass der Alarm auf der Kamera aktiviert ist. Stromfrequenz dürfte, denke ich, klar sein. Und LED-Kontrollleuchte ist auch ein- oder ausschalten. Wollt ihr die LED an der Kamera aktivieren oder nicht? Audiofunktion, versteht sich, glaube ich, von selbst, ist die Lautstärke zu regeln und dann auch entsprechend abzuspeichern. Lautstärke habe ich vorhin schon gesagt, des Lautsprechers ist wirklich gut. Zeit synchronisieren könnt ihr noch und Gerät neu starten und dann sind wir eigentlich auch schon durch in der App. Ich würde mal sagen, die wichtigsten Funktionen sind vorhanden, gerade was das Thema Aufnahme angeht. Vielleicht hätte man sich ein bisschen noch gewünscht, dass beim Thema Alarm noch etwas mehr zu konfigurieren ist. Gucken wir uns aber auch direkt mal kurz Footage an, denn wie sieht das Ganze aus, wenn ihr es aufgenommen habt? So sieht jetzt hier quasi ein Bild aus unserem Garten aus, höchste Auflösung, also HD-Auflösung. Man muss wissen, YouTube rechnet immer runter oder hoch, je nachdem. Das heißt, es kann ein bisschen verwaschen. Aus meiner Sicht geht die Qualität der Aufnahmen schon in Ordnung. Also ich würde mal sagen, ich habe schon bessere Videoaufnahmen und auch bessere Bilder gesehen. Aber ich habe auch schon deutlich schlechtere Aufnahmen gesehen. Und ich würde behaupten, hier kann man schon auch auf relativ weite Entfernung noch erkennen, wer ist das da oder ist das jemand und so weiter und so fort. So, jetzt haben wir uns eine ganze Menge angeguckt zur Xega XG05, einer Kamera, die halt eben vollkommen autark ist und kein WLAN braucht, sozusagen deswegen auch im Wald oder ähnliches zu betreiben ist. Bildqualität, würde ich sagen, geht in Ordnung, habe ich schon Besseres gesehen, aber geht auf jeden Fall in Ordnung. Die Helligkeit der LEDs, gerade bei Nacht oder beziehungsweise insbesondere bei Nacht, ist sehr gut. Die Peer-Erkennung, also die Bewegungserkennung, funktioniert gut. Wenn man etwas größere Entfernung hat, dann wird es etwas schwammig, aber auf die kurze Entfernung funktioniert es auf jeden Fall sehr gut. Hier unten seht ihr dann nochmal die Speicherkarte. Klar, ihr könnt auf Speicher aufnehmen oder in die Cloud schieben, aber ihr braucht auf jeden Fall eine Datenkarte. Ganz wichtig zu wissen, es gibt kein WLAN, ihr braucht eine Datenkarte. Ein Video von 10 Sekunden braucht übrigens ungefähr 1 MB in höchster Auflösung, nur dass ihr mal so eine grobe Indikation habt, was denn da an Daten so durchfließt. Geht für mich in Ordnung. Ihr braucht aber definitiv einen Datenplan, der auch vernünftiges Volumen hat, so ihr dann öfter was aufnehmen wollt. Logischerweise muss auch die Stromversorgung gesichert sein. Deswegen, wenn ihr das autark betreiben wollt, installiert das Solarpanel an einem vernünftigen Ort. Dann ist die Stromversorgung auch tatsächlich ausreichend. Wenn da etwas weniger Sonne ist, hatte ich zum Teil etwas Probleme mit der Akkulaufzeit. Aber das ist logisch, denn die Kamera ist ja autark. Und wenn ihr dann viele Aufnahmen habt, zieht natürlich auch ein bisschen was am Akku oder beziehungsweise aus dem Akku raus. Grundsätzlich muss man im Hinterkopf aber behalten, dass das Ding wirklich nicht teuer ist. Für eine Kamera, die über eine Datenkarte gespeist wird, 70 € mit 2K Auflösung, Pinch-to-Zoom und Solarpanel, das geht sehr in Ordnung, würde ich sagen. Preislich ist das definitiv ein Schnapper. Guckt euch das Ding mal an, auch wenn die App vielleicht noch etwas verbesserungswürdig ist und an der einen oder anderen Stelle die eine oder andere Einstellung ich mir noch gewünscht hätte. Insgesamt gutes Gesamtpaket, insbesondere für den Preis. Wenn ihr noch Fragen habt, schreibt mir gerne in die Kommentare. Ich versuche alles nach bestem Wissen und Gewissen zu beantworten. Ich bedanke mich bei euch fürs Zusehen und sage am Ende wie immer, Alexa, Kamera aus. Okay.